Mit eins werden wir lernen, wir lernen alle Woche, eins werden wir lernen, was ich auf dem Reben, von Chelik Jud auf Parshas Noach, die Chelik Jud ist vor allem drei Siches auf Parshas Noach, wir werden lernen die zweite Siche, das ist der Formel 24 in Chelik Jud und Nekude Siches. Die Nekude von der Siche, wenn ich kann sagen, der Kotteres von der Siche, ist das das Rätsel wegen der zweiten Mensch. Aber wir wissen, der zweite Mensch ist beherzend mein Spiegel. Was tut sich mit mir? Wie kann ich wissen? Also ich gucke auf den zweiten Mensch, weiß, wer bin ich. Das ist die Methode von der Sicher. Man ist eine bewusste Sicher, eine bewusste Ringen, große Geschmacker, so eine Meisterdicker. Und durchgehen die Methode, und dann bringt in die Sicher. על כל פונים כמה נקודות. זמן אומר שאתם מקוקת הרעיין אם זו פרשה, זטמן, עדי פרשה רט, אז העיד דו זיין זהר אופגית מתנרדים, מתנדיבור. וו זטמן הרי, אז העיד דו זיין אופגית מתנדיבור, וזה תראיין די כפרשה, שאז רב שתבוק צונוי אחוז. אז על הרעיין תרוג מן טייבר, הריינטרוגן הלאה באימס ובחייס וכו' וכו' ונגנצה ולט. זה לא שני הפוסק מדרעי משתובק צונח, אז על הריינטרוגן מן הבאימו התאירו ומן הבאימו אשר איננו תאירו. הריינטרוגן סייפון די כושר באימס וסייפון די וזה נניש כושר. אז תגימורים פסוחים זוקט אַז דאָס וואָס די טייער שרייבט דאָ איז ליינגער לאשן אויף די נישט קאָשער באים. און זיי שרייבט מין אַ באים או אשר איינער טייער. און די טייער טער קען שרייבן בקיצר. און מין אַ באים או אַט מייו. און די טייער וואָס די שרייבן מין אַ באים אַט מייו, וואָס דאָ פאַשפּאָרט אַכט אויסיט. וואָל אשר איינער טייער. די דרייט נויסיט. און אַט מייו den ganzen Finnefäßig. Kommt aus, als acht Iberike Eisies und die Teere geschrieben da in unserer Parche. Die Gemara fragt im Sochim, von was und die Teere geschrieben acht Iberike Eisies, was hat uns gekannt, der Heere versprochen. Auf dem sagt die Gemara, als die Sieber, von was die Teere geschrieben acht Iberike Eisies, אשר איננו תאירו, זה נשגע שרים בקיצר, את מאיו, זה שדפצו איסלונם, אז אמן שדפשטנדיק רדן בלושן לקיו, בלושן לגימורה ולכויס, זוג דו בלושן לגימורה, לאילום על יויצי אודום דובו מגונה מפיו, אמן שלקיימו נשתר איסטרון מפונזי מויל, נשקים רעין עבורת, ומאנת לאונד מנדוס, שרי איקה מהקוסום שמוינו איסי, תתארה עוד סוגי שרימי, אך איבריקה איסי אס, ולאי אויצי דובו מגונו מפיו. דרי בשטוב מגיבול זוגן הדובו מגונה, זוגן התמאו, דבות התמאו דוסי הדובו מגונה, ומביל דוס נזוגן. דובו איך לא שרייב זוגן נאור ממזוג בסוגריים, בחייר הידן הכם פרגן, אז דבור תהירו, תחום עם תהירה, עם ספר תהירה, שתית און עבור. חפטוס על תהירו תשרים זיב מבריקייסס, נשכין אך מבריקייסס. דלוש נגימור איז, איקה מקוס ושמוי נויסס. זה השאלה, ואתה מרשו פרק, תולנדרים ופורשים, זה פשיד עם הדג מביצו דוס מאז בזיים, אבל זה נשכון זה, אם זה עניין, אנחנו לא יבואו צדון עין האורך, ואם יצא את קוקן, אז איבן זטמן דם לא שנתאירו און עבור, ומוד מיט עבור, זה מפור שמרד מנגדם, אבל מי מנגדם ביתה. על כל פונים, פונדל את זטמן, עד יתאיר הזוקט, אז אמן שדף שטנדיק רדן, מתעשי נם לא שם, ונישט רדן הדובו מגולי. דוסיז, מסמיזת אמון זה פרשה, יצידב זין הזהירוס, ומדב זין אופגית בדיבו. תנוח זטמן אמון זה פרשה נוח הזה, המדף זין הזויר נישט נור בדיבור, למדף זין זויר איכת בראייה, אוף ווס מקמג קוקן אוף ווס נישט.
כמו שתי תאונות זה פרשו. המייסה מתנויח, לרויס מודיטייבה, תאונגי הם שיקרו, ולגילג נישט בצניע דיק אין זיין גצלט. זוג דיטיירה ויר חום אבי כנם, אסר וסובי, חום עד גזם, למטעת נישט בצניע דיק. ויגד לשני יחוב בחוץ, וזרון יאין סושי מון יפס, וצווי ברידר, לא זה דוצל, תימאי זה מסטוצר. זוג דיטיירה ויקח שם ויפס, וססים לו. שם מון יפס ומצזמן גינומן, דם בגד, דם קלייד, דם קולדרה, וישימו על שכם שניהם, דם תסווג לקטוב זהיר אקסל, וילכו אחיראניס, דם גיגנגן מפונים, auf dem zweiten Seit, den Gang verkehrt, kedei soll nicht gucken und nicht sehen, dem Taten, der liegt nicht niedrig. Weil ich hasse es sehr was auf ihm, ob ne im Acheranis. Zum Zuge der dem Taten, in der Ponim sehr gewöhnt, ausgedreht auf die zweite Seite. Gleich da können wir fragen, wo doch stehen, geschrieben früher, weil jelchu Acheranis. was auf stehen noch einmal Pnei am Acheranis? Die Scheile fragt Rashi. Rashi fragt, Pnei am Acheranis? Lomo nehmt ein paar Schnee, שמשתן פריה ואילכו Acheranis. was auf stehen noch einmal Pnei am Acheranis? אז Rashi antwortet und sagt, מלמד, שכשקורבו אצלוי, ודם גיבור נהנת עצמו נייח צמטטן, ועוצרח אולף איך עצמו מלחסי זוי, המגיע תוך הפקרת, und wir kommen zu diesen Taten und wollen zudecken, darf es auch Israel, soll können sein, geringer mit die Ehren dem zudecken. Ist der mal da auf Pneum Acheranis, schaß der Körper sehr, gestanden zum Ponim, von Neuach, haben sie ausgedreht dem Ponim auf dem zweiten Seit, sie sollen nicht gucken auf den Taten, wie er liegt nicht mehr. Später kommt noch vier Wörter im Prozess. Ve'er was aviem loi roh. זה מניש גזען דם טאטן, דיר איז נישט ניר. אוף דם פרקט גר רשי גור נישט, אוף דם פרקט דה רבי אין די סיכה, ודה רבי איז מייסים לב, ונזוקט. פרבוס דאב די תאירה שרייבן, נוח המול די ורטר, וערבה סביהם לא ירו. מזען דוח פון די גנצה מייסה קלור, אז שם וני אפס, ומזר גפיר קסניאס דיק, ומזר זכחתם יגם, nicht zu gucken auf den Taten. Das ist klar, wie sagt das Eirus in Reihe in unser Parche. Aber noch einmal Madgi sein, als Sache, was ist Poshet Me'atzmoy, wer was habe ich im Leiroh, das ist doch die Nekude von der ganzen Sache. Sie sind gegangen verkehrt, wo ist die Gedreide im Ponim, kadei zu nicht sein, wer was habe ich im. Was darf das die Tegel schreiben, als Sache, was ist Moven Me'atzmoy, sie ist allein klar, wie darf das nicht sagen. Das, was der Rebbe fragt, auf die Sache. Sagt der Rebbe, als kedei zum Verstehen, die Schure, der Verstehen dem Inhalt, dem Teichen, von die Wörter, wer was habe ihm leirohum, in die vier Wörter liegt ein größer Jesod, ein größer Nafschi-Sdiker Jesod, was wir da von dem lernen. Kedei zu das Verstehen, sagt der Rebbe, davon bringen eine Akdome. darf bringen ein Wort von Baal Shem Tov. Steht ein Wort von Baal Shem Tov, was bringt sich, sei in Meir Enayim, sei in Toldes, wir bringen auch ein Wort von Baal Shem Tov. Der Baal Shem Tov sagt, als ein Mensch darf wissen sein, wie schaß er sieht, ob es eine schlechte Sache auf ein zweiter Mensch, sagt der Baal Shem Tov, das ist der Punkt, wo du guckst in den Spiegel. Als du guckst in den Spiegel, und du sagst, etwas nicht gut im Spiegel, etwas ist schmutzig, darfst du nicht nehmen, die Schmatte auf zu reinmachen im Spiegel. Du darfst reinmachen dein Ponim. Also das Reinmachen im Spiegel hat gar nicht helfen. Wenn du sagst, auf dein Ponim einen schwarzen Fleck, mach rein dein Ponim. Sag der Baal Shem Tov, wenn du guckst auf den zweiten Hiden und du sagst in jenem Chisson, sagst in jenem nicht keine gute Sache, dass der Wissen sein, der Ebenster und der Wissen als Spiegel. Fragt die Heere, die Scheile, fragt die Scheile, fragt der Rebbe, die Heere, wer sagt, also wenn ich gucke auf jenen,
im Spiegel, meint er sich sehr sich allein. Wer sagt, von was kann man nicht sagen, als ich sehe bei jenem etwas nicht gut, als ich sehe bei jenem etwas eine schlechte Sache, weil jenem ich denke nicht besser. Wer sagt das, von was muss man sagen, als ich sehe bei jenem eine schlechte Sache, meint er sich auch gesehen sich. Von was muss man sich sagen? Was ist der Jesod, was der Baal Shem Tov sagt das? In der Rebbe Masbir Gor Poshet. Der Baal Shem Tov sagt, dass der Jesod, als jeder Sach im Welt ist bei Aschgoch im Protest. Von was hat der Rebbe Shter gemacht, du sollst sehen bei jenem die schlechte Sache, was er getan hat. Jener hat getan eine schlechte Sache, und das hat sich zwischen ihm mit Neibersprung. Von was hat der Rebbe Shter zugebringt, als du sollst das sehen? Was ist das, was du gedacht sehen? Einer hat das gesehen, weil der Rebbe Shter hat gewollt, du sollst das sehen. Stellt sich eine Scheile vor, was hat der Rebbe Shter gewollt, du sollst das sehen. Sagt der Baal Shem Tov, der Aschgoche Protis ist, weil der Rebbe Shter hat gewollt, dir beweisen, dein Chisor. Wie bald der Rebbe Shter weiß, als es auf dein Chisor, wirst du nicht kennen, sein allein. Weil ein Mensch auf sich allein ist er nicht sein, sein Chisor. Ein Mensch auf sich allein guckt er ständig, als er ist ein Muschlendiker. Keiner wird nicht sagen, auf sich allein, von sich allein, als bei ihm es ist nicht Beseder. Auf sich allein, ständig hat ein Mensch sagen, ich bin Beseder. Wie der Loschnitz, Alkohol, Pschoim, Techasse, Avo. Ständig, als ein Mensch sagt, auf sich allein ein Pesch, als ein Mensch sagt, auf sich allein etwas nicht keine gute Sache, Techasse, Avo. Er hat sich allein lieb, ist der Pesch, die nicht gute Sache, mir sagt das nicht. Die Avo, die Liebschaft, was er hat lieb, sich allein, verstellt das im Ganzen sein Pesch. Ey, no dom no yagin nige atzme, das ist noch ein Wort. Steht in den Goyim, als ein Koyen, darf gucken, sind dem Neger von einem Mensch, auf zu können machlich sein, zu dem Mensch ist teuer, zu dem Mensch ist dumme. Sagt der Aloche, als ein Koyen, was er hat allein ein Neger, kann er nicht gucken auf sein Neger allein, er darf gehen zu einem zweiten Koyen, er soll sein sein Neger. Das ist der Aloche. Ich darf auf dem Geschmack ihr Wort und sagt, ey, noch dem Reue nicht gehört zu mir. Das ist der Pschati, der Mensch sieht nicht spürt seine eigenen Flecken. Ein Mensch sieht nicht seine eigenen Chesreines, er sieht das spürt nicht. Er meint auf sich allein, als er ist 100% Beseder. Ein Mensch kann kein Mal nicht gucken auf sich allein, als er nicht Beseder. Bemeile, der Rebischter will fort, er hat auf die Rachmanes. Er will fort, du sollst kennen, sich verrichten. Und auf sich setzt er doch nicht die Chesreines. Was hat der Rebbe Shter getan? Hat er geschickt dein Chisong auf jenem Sponim. Hat du selbst jenem Sponim mit der Chisong, das wissen wir, der Rebbe Shter hat dir geschickt das Spiegel, weil auf sich wirst du doch nicht kennen sehen, auf sich wirst du nicht Masken nennen zu sehen, hat der Rebbe Shter dir geschickt das Spiegel, sonst du sehen auf der Zweiten. Also ich sage der Baal Shem Tov. Der Rebbe Masbir dem Wort von dem Baal Shem Tov ein bisschen tiefer. Weil ich höre, kann ich doch fragen nach Scheile. Ich höre, ist doch da ein Mitzwe, doch da ein Zivui. Oi Chiyach, Tei Chiyach, es am Isech. Chazal sagen, אפילו mehr Operomen. Sof, sof, kann man fragen. Efter oder Rebishter, dir bewiesen, jenem Schisom, nicht auf zu sein, ein Spiegel, nur zu mekaien sein, ein Mitzwe, von Oi Chiyach, Tei Chiyach, es am Isech. Wer sagt, dass eben du siehst jenem Chisong, das meint, dass das ja Spiegel. Ich sehe, was tut sich auf sich allein. Efter oder eben ist er mir überwiesen in der Mitzwe, ich gehe mal Gelegenheit, wir können sagen, in der Mitzwe. Lass uns sagen, folgen die Scheile in einem anderen Signal. Lass uns sagen, ein Mensch hat Zadig. Was er hat bei ihm ist nicht Chisong. Er will mit keinem sein und er darf mit keinem sein. Die Mitzwe von Echeach, Echeach ist ein Misecher. Ist der Zadig guckt auf einen Menschen und er sieht auf einem Chisong. Ist der Zadig mekayem, echeach, echeach, und er will ihm zustellen auf den richtigen Weg. Demut wird man doch nicht sagen, dass der Zadig sieht bei jedem Chisong, weil der Zadig allein hat den Chisong.
דמולט יצבאונס קלור, אז פבוס עוד הצדיק זה עניין המחיסור, ולבין מקיים זה אנדרים ישתלתם צוג ישתל, תגיד לגמייט, צומקיים זה אני מצווה, פנחייך נחייך יצא מסכו, ולחיי רבן בית ממביסן, אז תגלג נאי תזב צומקיים זה אנדי מצווה, פנחייך תחייך, ובן בית ממביסן, אז תגלג נאי תגיוון צוזן השפיק לפונזיך עליהן. ון נדוס הזה ון נדוס הזה. ובוס הפשט נבוט ובעל שם טוב. ויבט מנתק הביסן, צועבק שאתה נפזיך עליהן, דמריכתי כזך. אז כדי צובקום אנדם אנטפר, ולמגן צוריק, צבוס מאופריר גירט. מאופריר גירט, ונדם, אדיטיירה, או צוג ישרים, אית לכה, אייסייס, איבריקה. אדיטיירה, צוג ישרים, אחת, איבריקה, אייסייס, נור צונית שרייבם דמבות, אטמיו. דרייב ישלו, אדיטיירה, ישרים, אשר איננו תאירו. חייר, כמל עבדם פרגן. צודם שטייט נשט אין תאירה, דמבור תומי, שטייט נשט אין תאירה, נבור תמיו, שטייט אין תאירה, נבור תומי, צן וכמול, יבוס מית המול, מחת מלגנץ השטורם, עדי תאירה, עם פרשס נויח, או טיבר גישרים, אך טיבר כאיזיאס, נור צונית שרייב, נבור תמיו, די תאירה שרייב תוך, נבור תמיו, אסך מול, ווסי גישן דו עם פרשס נויח, כמן איך ון דישיילה, ווסי דר כלל, ווסי דר כלל, ון שרייב די תירה, התמיו, און הפרובלם, ווון גיצו די תירה, אך תייסייס, או צונית שרייב נבות התמיו, לפי ווס גי דר כלל, דר כלל יבזי, תירה בכלל, זייר, אופגית, שרייב לא שנקיו, איז ידו מול עדי תירה ויל דצי למייסה, פוסיני שני גאה להלוכת. ויל דצי למייסה, ודי תירה שרייב מעריך סויסייס. נורץ ושרייב מלא שנקיר. אבל בשעס מדף פסקה מן ההלוכת, בשעס מדף זון קלור ווזי דודין, דוד מדי תירה שרייב קלור. תומי, תויר, זה נשרייב כנליין דברתם. שעס מדצל את המייסה, בסיניש נגיע להלוכה, המדצל את המייסה, כמן זוגן עליין גרלושה. אפילו סיניש כן, מזוגן בטוטומי. מזוגן אשר הנה פוגי בנויח. בנויח עוד יתאיר את אוכניש גשרים דודי הלוכס, ולכה באימי כושר, ולכה באימי ניש כושר. בנויח עוד יתאיר את גזוק נויח למייסה, ולכה באמי סך, ריינלגן טייבה, ולכה ניש, ולכה ריינלגן זיבן, ולכה ריינלגן צווי. אז יתאיר את הצלתם וגנדם המייס, אבוס צוטון, ניש נגיע יצא להלוך הכיבי הזה, עם ולכה באמי סתומי. מדף זונג די למייס, אבוס צוטון, ישראל יתאיר, הליין גלוש נוכח תויסייס. אבל זה ניש נגיע להלוך. או בבישס, זה נגיע להלוך, מוזמן, שרייבן קלור, תומי טויר, לא שדו כלל. לפי דם כלל, ולמריץ הרדן, וזהירוס אין ראייה, את מנכת פרשטיין קלור, ויסן, ון המיזט ביינם החיסורו, אידוס השפיגל, ון המיזט ביינם החיסורו, אידוס הפצומקיים ליין, דימיצווה, פנחייך תוכיח יזם מסכת. לא שדו כלל. תקרא לי זה זה. אי בעדוזז ביינם החיסון. ומדו פרשטייסט וטרחס גלייך. ווסקים לכם אלפם. ווסקים לכתון אופצופריכתם. אי בדוזי דיינר שאתה מחשובת. ומדיצווה איתה מחשובת. דוז ודוגי סטון. וגדם טרחסטה. ווסקים לכם אלפם. אי בדוזי דיינצי כזך וסקום מן הרופים קופ. מיינטוס, הדרי בשתו, דריגב מהגילגנאית, צומקיים זה אין המצווה, ונחייך, נחייך את המסך. או ברי בריך זה בינם נמחיסור. טרחתיך, ינר עוד גיטר לדע מה יעשה? טרחת נשבי כי אני חפריכתם. איך טרחת נורא, ינר ידעדה שווינדלר, ינר ידעדה ונזר, מיינטוס, הדוזז בינם נמחיסור,
Du sagst nicht, was du darfst tun. Du sagst, ja, nimmst Fleck. Das wissen ein Chinese, sein Fleck, sie dein Fleck. Eben, du sagst, was du kannst ihm helfen. Meint, das hat das mich, du hast nicht den Fleck. Da habe ich doch die gerne mal Gelegenheit zu mir kennen, in einer Mitzwe. Aber eben, du sagst den Fleck und du machst, tracht nicht, was du darfst tun. Du sagst, ja, nimmst Fleck und du machst von dem Azimes, von jenem Fleck. In der Simen hat das in der Spiegel. Wir nehmen ein Dugme in Teire, in der Moschel. Teire sagt, der Apostel sagt das sei, Kiehe bei Isch, Kiehe bei Choi Isch, Asher lo hiehe teuer, Mikre loi lo, ve Jotzoin mechutz la Machane, lo jove il Teich la Machane. Da hat die Teire nicht gekommen, sagen die Aloche, wer ist der Tome? Wer ist der Tome, die Teire, die geschrieben früher? Teure, die will erzählen, da meinst Faran, ein Mensch, was nicht teuer, was darf tun? Schreibt nicht die Teure kurz, kiehe becho ich tome, mikre leulo. Da, als sie nicht, kim posseg, was kommt, sagen die Aloche, sagen die Teure, kiehe becho ich, asher lo, hiehe teuer, als mikum, da zählen am Meize, darf man nicht sagen, tome, kum, da zählen am Meize, sag die Meize, darf nicht mal, ich sage die Tome, ich sage, was in der Alleingere loschen. Punkt in Reihe dieselbe Sache. Adu zest, adu guckst dir jenem, du zest nicht dem Chisson, was nicht die Tome. Das ist noch, was ich darf tun in dem. Adu zest nicht dem Tome, meint das, adu gefühlt sich in einer guten Situation. Geht es mir gar nicht an der Mitzwe von der Chech, nach Chech, sondern Zech. Oiber, aber du zest die Sache, kemoi shehu, und du machst um dem Azimes, du zest dem Tome, epes doi nicht beseidah. כאילו in unser Indien, אין die Tere wird geschrieben, כי יהיה בכל איש תומי, סתם איבריק. מה דף אין דו מעט גשן לדר איש תומי? איבריק. תו, דו, נשכנין אין צומת גשן לדר איש תומי. זה דף איזוג מה שלא יהיה יותר. זה במה ילבד מפשטיין פון דם, אין די מייסה פון חום, שם ונייפס. ומפשטיין אל צוודוי גשן, ומפשטיין דם חילוק צווישן, שם און יפס ובוס גוון דחיסון ופור חום. זוג די תאיר הזה. חום איז גוון הזה ומזוג את העיתונאי. חום עוד גאירת גזן. אז אין קאט הליקט נישט ניאז דיק. ווס אותה גזן? עוד גזן דם טאטנס חיסון. ולעוד גלח גטרחת. אוהו, איך עבוס תו תצייל לי, שתגנץ השכונה, איך עבוס תו תצייל לאלמן, גלייך הרום גילופן, ויגד לשני יחוב בחוץ. פבוס את זה גלייך הרום גילופן, זוג לשני יחוב בחוץ, ווס את חום גזן, ויר חום אבי קנען, ווס אותר גזן, אס ער וסוביב, ער עוד פשוט גזן למטעת נסחיסון, עוד ניש גזן ווס ער דפתון, עוד ניש גזן ווס ער דפריכטן. אז גזן דם טאטן סחיסון, גזן דם טאטן סחיסון, גלייך הרום גילופן דצל, ועל ער עלי ניזן נשקצני איז דיקר מנש. נפר איסטר חום, חום מיינט אברים, ער איז ורים אין קליפה, ער איז עלי ניש בסיידו. דיבלת ער עלי, ער איז עלי ניש בסיידו, יעזר זה דם טאטן ערבו, טרחת נשביקן איך דוס פריכטן. אין לב גלייך הרום אין דרויסן ויגד לשני יחו בחוץ. אבל שם ויפס, זה אין פיינה מנשן. אז זה יום גאיר את המייסה, אז אתה תליק את הזה אין איש צני יזיק. אום זה גלייך גטרחת ווס דף מירטון. לא מליץ' גטרחת על התת אין איש בסדר. מה אין עניין על התת אין איש בסדר? מה אין עניין על זכער על התת תליק את הזה ווס דף מירטון. וישימו על שכם שניהם. וילכו אחיראניס, ויחש עושר וסביהם, ופניהם אחיראניס, מדם עוצר גאיין נגדים מייסם. זום גיטרח כבו זה דפון טון, וזום גיטון. תאירה גיצו נוח פיו ויותר. צודה ציילן, ולכן נפושס עם זה גיעת שם ויפס. ולכן גוטה מנשון זה אין זה גיוון. דובייץ ורזה זה אין גיוון. ואיר וסביהם לא יראו. זה מפעיל אין איש גיטרחת ואיש גזן עד התת אין איש צנידיק. לא יראו דו המיין איש גזן מדי אייגן.
Das ist dann nicht gesagt mit den Hegen, verstehen wir allein? Als ich steht, weil ich auch heran ist. Als ich steht, du bleibst auch heran ist. Versteht mir, das haben nicht gesagt mit den Hegen. Mit den Wörtern, wer was auf ihm in Euro und wenn die Täger sagen, also ein paar hat nicht getracht wegen dem. Sie nicht gewöhnt in sehr Gedeink. In sehr Welt, die das Bechlein nicht gewöhnt. Nicht gewöhnt, weil er da mit sie zu reden, wegen dem Tatenschisson. Wer was auf ihm in Euro. So ein Bechlein nicht gesehen, dass er da mit sie zu dem Tatenschisson. Das ist die Reichkeit von Schem und Jefes. Sie sind gewöhnt als solche feine Menschen, als sehr und Bosch nicht gesehen. Und von dem der Rebbe in der Geschmack der Ruhe zu jedem Mensch. Am Jert auf Aiden hat es nicht in guter Meißen. Er mit sehr und uns erzählt eine schlechte Sache auf jenen. Ist die erste Sache, darf man wissen, zu Dollar Schnorre. Mit Toll nicht erzählen, was gehört. Altes bei sich. Sei nicht das sehen wie Chom. Chom hat gehört nicht in guter Sache auf jenen. Gleich war Jagd in Schleichow. Gleich gegangen erzählen. Als du es gehört auf ihm ist nicht keine gute Sache, schling es rein bei dir im Bauch und geendigt. Darfst keinem nicht erzählen. Das ist die erste Sache. Aber es ist nicht genug. Nicht genug sein Aid, was sieht nicht reden oder schnurren. Das ist sehr fein. Aber es ist nicht genug. Mehr von dem. Aber viele sollen bei sich allein bei dir in Kischkes nicht trachten wegen jenem Schisson. Nicht nur nicht erzählen. Leute raus, da will ich nicht trachten wegen dem. Nur was dennoch, was hast du ja trachten? Das ist der Malach, hast du doch gehört wegen jenem Schisson. Was darfst du trachten? Darfst du die ganze Zeit trachten? Was kann ich tun? Auf jenem helfen. Auf jenem verrichten. Das meint, dass der Rebisch dort überwiesen jenem Schisson, auf zu wissen, wie kann ich das verrichten? Wie kann ich ihm helfen? Aber eben mit Tracht von jenem Schisson als jenem Schisson. Und mit Tracht nicht, was ich kann tun. Meint das, sagt der Baal Shem Tov, du aus demselben Schisson. Du bist Punkt wie jener. Für was? Weil er nicht, was ein Pessel der Ebenstock überwiesen. Was der Ebenstock gemacht hat, was Bechlall von dem Herrn. So kann sein, jener meint, sonst nicht gehört. Was wird das gemacht, was Bechlall von dem Herrn? Da habe ich doch gemacht, das zu sagen. Und du trachst nicht wegen jenem. Da habe ich doch gemacht, das zu sagen. Und du trachst gleich noch wegen jenem Chisson. Und das, weil du allein aus dem Chisson. Das ist sehr, nicht kein geringer Heroe. Das ist sehr, heftiger Heroe. Aber das ist sehr, feine Geschmack. In ihm, קודם כל, auf zu verstehen, פשט עם vier Wörter in Teire, was meint wer, was er wie im Leirau, aber bei Iker, das geht um das Sachkeach, wir sollen ohne ihm gucken anders, anders auf sich, anders auf jenen, sein Edeler, der Arbeit, ich kann kriegen Arbeit, der Arbeit, aber wir darf arbeiten auf dem, aber wir werden 1% weniger gucken auf jenen Schisreines und trachten noch, was wir können jenen helfen, אל מזהר הביס לידו